Der Hufbeschlag ist einer der größten Einflussfaktoren auf die Bewegung des Pferdes. Auch im Leistungssport ist ein optimal ausbalanciertes Pferd Grundvoraussetzung für Leistungsfähigkeit und Gesunderhaltung. Genau hier setzt Hufgold Analytics an. Durch digitale und optische Vermessung sowie Gesamtbetrachtung des Pferdes wird eine millimetergenaue Einstellung der Hufe und eine Optimierung des Hufbeschlages ermöglicht. Heute haben wir als 16-jährige das Hufpferd Dichter J beschlagen. Er steht zwar kurz vor der Rente, trotzdem kommt es darauf an, ihn so lange wie möglich gesund und fit auf den Beinen zu halten. Bei der optischen Beurteilung war eine unterschiedliche Schrittlänge gerade im vorderen Bereich sehr auffällig, woraufhin wir ein digitales Vermessungssystem hinzugezogen haben, welches dieses auch bestätigt hat. Bei der Kombination mit den tierärztlichen Diagnosen im vorderen Bereich die Hufrolle, im hinteren Bereich ein Spattbefund, haben wir uns gerade im vorderen Bereich dazu entschlossen, ein leichtes Eisen zu verwenden, welches die Sehne sowie den Hufrollenapparat gerade im weichen Boden unterstützen kann, aber auch das Abrollen erleichtert. Daraufhin haben wir ein Aluminiumeisen mit einem Steg und einer Full-Rolling-Funktion angebracht. Im hinteren Bereich haben wir mit einem Lederkeilring eine Unterstützung des Sprünggelenkes geschaffen. Koffi im hinteren Bereich auf die Katten von der Koffi gefangen, den Beinen und die Koffi gefangen hat. Koffi im hinteren Bereich von der Koffi gefangen hat. Mit einerrąg棒-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton-Ton. Wir als Hufschmiede beschäftigen uns ja auch jeden Tag aufs Neue mit dem Lebenspartner Pferd. Man darf nicht vergessen, was die Pferde auch für jeden Einzelnen von uns jeden Tag aufs Neue leisten. Daraufhin muss natürlich eine optimale Einstellung, eine optimale Fütterung und eine optimale Versorgung gewährleistet sein. Team Hufgold steht für Teamarbeit, Erfahrungsaustausch und Kompetenz. Teamarbeit.